Haben wir schon einen Hinweis? Ein Hinweis, ein Hinweis. Oh boy. Ja, vielleicht noch langsam auf. Aufpassen, die Gegner, ja. Irgendwie das gerade ausgehalten. Wo ist denn der? Überhaupt nicht. Da. You have to help me. My friend get in trouble on the other side of the bridge. Please help him get out of there. Wie kann man da drauf surfen? Also, They are coming. Oh shit. Ich kann nicht mehr. Ich kann nicht mehr. Jetzt hört's auf. Nice. Ah, in dem Haus ist Gift. Aufpassen, da sind wir so oft gestorben bei dem Scheiß. Ja, wow. Belastend. Da müssen wir dann gekonnt Biop-Strafe rüber. So. Ja. Oh Gott, ich kann auf den Typen. Lol. Ich hab's geschafft. Alex, das war so schlecht. Scheiße, Mann. Der andere wird gegast. Ich pack's gar nicht, Mann. Mann. Der Typ. Der Typ. Der Typ war schon sick, Alter. Ich fand's einfach nur noch lustig, wie der Alex da so richtig schlecht runtergefallen ist. Ah, scheiße, der Typ einfach ins Boden geflutscht ist. Das hat geil ausgesehen, Alter. Ach, da ist eine Leiter, lol. Komm her, ja, stirb an deinem Sperma, Alter. Nein! Jetzt. Oh. Alter, mein Kopf. Es tut so weh. Jetzt noch weiter. Das müsste unser neues WhatsApp-Profilbild für die Gruppe werden, einfach der Typ. Boah, no, no. Ah, mir tut alles weh. Ah. Ja, die Leitersprünge sind ja genauso wie in jedem anderen Spiel scheiße. Ja, du bist immer noch vergiftet, verlierst du Leben? Ja, das ist die neue Kollektion. Oder Hobby wieder, oder? Achso. Nein, du musst da nicht. Nein. Hey, Eschi. Was war jetzt eigentlich die Story hinter dem Typen? Der Friend, oder? Ist halt durch den Boden gewriggelt und dann das Wasser. Kommst du schmusen? Ja, wohl nicht schmusen, Jungs. Er ist arg. Ja, ich kann nicht mehr lachen, es tut so weh.